Ja, grüßt euch. Unsere Erfahrung mit 3 Jahren Scheitholzkessel, wenn es euch interessiert, bleibt dran. Komplexes Thema und sehr umfangreich, und damit ich nicht komplett ziellos auf euch einrede, habe ich hier ein paar Punkte aufgeschrieben, nach denen ich nicht richten werde. Ich werde euch Punkt 1 unsere Situation beschreiben, Punkt 2 unseren Brennholzbedarf und unseren entsprechenden Lagerplatz erläutern, Punkt 3 über die Beschaffung von Brennholz berichten. Punkt 4 unser Equipment erläutern. Und Punkt 5 kleines Fazit und Abschlussplädoyer. Ich möchte das Ganze so kurz es eben geht halten. Ich möchte euch trotzdem die wichtigsten Informationen mitgeben. Und ich bin mir sehr sicher, dass ich zu jedem dieser einzelnen Punkte sehr, sehr viel erzählen könnte, aber das wird demjenigen, der sich jetzt dieses Video anschaut, und das soll als Einstieg in die Thematik gedacht sein, nicht gerecht. Gut, warum könntest du dich also dafür interessieren, mit Brennholz zu heizen, und guckst dir jetzt gerade dieses Video an? Ja, möglicherweise hat es mit der Energiekrise momentan zu tun und den extrem stark gestiegenen Kosten. Ich kann nur eins schon mal vorwegnehmen: Mit Brennholz heizen ist nach wie vor günstig. Also sich grundsätzlich darüber zu informieren, und ob das eine Option sein kann oder eben auch nicht, das hängt dann von jedem selber ab. Aber um Geld zu sparen, um eventuell seine Fixkosten zu drücken, um seinen Lebensstandard zu halten, kann es durchaus eine sinnvolle Alternative sein. Mit diesem Video gebe ich euch einen kleinen Einstieg in das Thema, und daraufhin könnt ihr dann vielleicht selber entscheiden, was ihr von der ganzen Sache haltet und ob ihr euch noch weitergehend informiert und ob ihr eventuell sogar euch einen Scheitholzkessel, einen Kamin, beides anschafft. Nun ja, also unsere Situation. Das hier hinter mir, also nicht das Brennholz, sondern weiter hinten, ist unser Haus. Wir haben einen kleinen Bauernhof übernommen aus der Familie, und wir haben den Kern saniert. Im Zuge dieser Kernsanierung stellte sich dann natürlich auch die Frage, welche Heizlösung für die Zukunft. Nachdem wir ein bisschen uns informiert hatten, hin und her geschwankt sind, unsere Optionen überdacht haben, sind wir letztlich bei Scheitholz gelandet. Also genau das hier. Mit diesem Scheitholz heizen wir zum einen natürlich unseren Kamin. Der ist was fürs Wohlgefühl, fürs Optische, für die direkte Wärme im Wohnbereich. Und zum anderen, und das ist unsere Zentralheizung, ein Scheitholz-Vergaserkessel. Wir haben uns da für die Firma Brunner entschieden. Das war im Grunde eine Herzensentscheidung. Wir haben uns verschiedene Hersteller angeguckt und haben bei denen gesagt, das Konzept passt uns, das passt irgendwie grundsätzlich für uns rein, sieht schön aus, ist wertig, hat ein großes Volumen, hat eine gute Leistung, ist auch ein bisschen teurer gewesen, aber wie gesagt, das war eine Herzensentscheidung. Also, unser Haus, so wie wir es momentan haben, hat ungefähr 220 Quadratmeter Wohnfläche. Es wird in den nächsten Jahren auch noch zunehmen, da ich noch einiges noch nicht fertig ausgebaut habe, wie man auch in meinen Hausumbauvideos, denke ich, ganz gut sehen kann. Wir haben eine komplett neue Verrohrung gemacht. Wir haben ein Mischsystem quasi aus konventionellen Heizkreisen mit 60, 65 Grad mit Heizkörpern. Und wir haben in relativ vielen Räumen, und insbesondere da, wo wir bis auf den Estrich alles rausgeschlagen haben, haben wir Fußbodenheizung installiert.
Diese 220 Quadratmeter werden dann also mit Holz beheizt. Der Scheitholzkessel von Brunner hat 30 kW und wir haben einen 3000 Liter Pufferspeicher. Das ist eine Größenordnung, mit der muss man rechnen, wenn man ein größeres Einfamilienhaus beheizt. Und alleine für den Scheitholzkessel und die Pufferspeicher, was da noch an Anschlüssen, Druckausdehnungsgefäß, wir haben da so eine Art Hydraulikbox, sag ich mal, das sind zusammengefasst die ganzen Pumpen, ein Plattenwärmetauscher für das Warmwasser, all das in einem Raum plus neben dem Scheitholzkessel etwas Brennholzlager, damit man eben nicht für jede Schubkarre rausgehen muss, haben wir ungefähr einen Raum von 30 Quadratmeter und den benötigt man eigentlich auch. Also da ist schon mal das erste Kriterium. Unseren Erfahrungen nach, wenn man mit Scheitholz heizen möchte, muss man erstmal überhaupt die Möglichkeit haben, einen Raum in der Größe übrig zu haben und der dann natürlich auch noch eine Anbindung an einen Schornstein hat. Das nächste ist, der Raum sollte auch gut zugänglich sein. Man muss mit der Schubkarre reinkommen oder, wenn man sich zum Beispiel im Keller befindet, zumindest von außen mit der Schubkarre ranfahren können und das Ganze über eine Rampe reinschütten. Denn wenn es dann daran geht, täglich eine Schubkarre Holz zu holen, das trägt man nicht in Kisten. Okay, Punkt 1 damit erstmal abgehakt. Ich kann noch sehr viel dazu erzählen, aber vielleicht mache ich doch noch mal eigene Videos drüber. Punkt 2, Brennholzbedarf und Lager. Wie sieht das aus, wenn man mit Scheitholz heizt? Wie viel muss man nachfüllen? Wann? Wie oft? Das sind also Sachen. Das hängt natürlich stark von der Jahreszeit ab, von der Kälte. Unser Scheitholzkessel wird noch zusätzlich unterstützt durch eine Solaranlage, die auf dem Dach ist. Also im Sommer sorgt die im Grunde dafür, dass zumindest das Brauchwasser heiß wird und das reicht auch. Heizung braucht man ja ohnehin nicht im Sommer. Aber in der Übergangszeit, da geht es dann los. Also wir haben 3 Monate im Jahr, wo wir fast gar nicht den Ofen anmachen müssen, aber die Übergangszeit, da geht das dann los. Da muss man dann alle 2 Tage, manchmal alle 2 Tage einen vollen Kessel, manchmal alle 2 Tage nur einen halben Kessel, je nachdem wie das Wetter gerade so ist. Natürlich auch ein Unterschied, ob man Nadelholz und Hartholz oder Hartholz einfüllt, aber das geht zu sehr ins Detail. Im Winter steigert es sich dann dahin, dass man jeden Tag einmal voll macht. Und einmal voll bedeutet 200 Liter. 200 Liter, ich zeige euch das mal gerade. Immer im Einsatz. Die hätte ja wenigstens leer sein können, die Schubkarre. Also 200 Liter, das ist eine volle Schubkarre in der Größe. Da geht schon was durch, kann man sagen. Was bedeutet das dann jetzt? Was für ein Brennholzbedarf ergibt sich? Wie groß muss das Lager sein? Bei uns hat sich ein Bedarf von ungefähr 30 Raummetern eingestellt. Das ist Mischholz. Mal haben wir relativ viel Fichte, mal haben wir mehr Hartholz. Optimalerweise hat man es ein bisschen gemischt, damit man das je nach Einsatzzweck benutzen kann, verheizen kann. Und ja, es ist so, dass diese 30 Raummeter ja auch gelagert werden wollen. Und zwar nicht nur die, sondern auch die fürs nächste Jahr und die fürs übernächste Jahr. Und da kommen wir dann dahin, was man an Lagerfläche braucht. Wir sind auch gerade erst da angelangt, dass wir in diese Dimension vorgestoßen sind. Wir haben jetzt eine Lagermöglichkeit von 90 Raummetern und das ist ausreichend für 3 Jahre, wenn das alles voll ist. Zwangsläufig läuft es ja so, dass man quasi das eine leer macht und währenddessen das andere wieder auffüllt, denn Heizsaison ist gleichzeitig auch Waldsaison. 90 Raummeter. Damit man mal eine Vorstellung hat. Raummeter ist der Begriff, da sprechen wir über das hier. Also sagen wir mal gestapeltes Holz, nicht geschüttet, das wäre ein Schüttraummeter und auch nicht die reine Holzmasse, also als Volumen, das wäre ein Festmeter. Gestapeltes, gespaltenes Holz ist ein Raummeter. So, 90 Raummeter.
wer gut im Kopfrechnen ist, kann sich das ungefähr ausrechnen, was für eine Fläche er dafür braucht, wie hoch er das stapeln muss. Da kommt das nächste Kriterium. Habt ihr Platz dafür, das auch zu bewegen, hin und her zu fahren, einzulagern etc.? Platz auf eurem Grundstück grundsätzlich, aber auch Platz im Speziellen, indem ihr da etwas hinbauen müsst, was sozusagen das Holz von oben vor Feuchtigkeit schützt. Ja, dieser Platz ist eben essentiell und der wird auch benötigt. Da geht leider kein Weg dran vorbei. Brennholzbeschaffung, nächstes Thema. Nummer 3. Ihr habt schon 3 von 5 geschafft. Wie beschafft man sich Brennholz? Das kann man nicht einfach so direkt sagen. Also es ist natürlich die Möglichkeit, beim Brennholzhändler anzurufen und sich trockenes Brennholz auf den Hof kippen zu lassen. Da gibt es noch die kleine Problematik, so ein Scheitholzkessel üblicherweise frisst 50 cm Scheite und das meiste Brennholz, das man getrocken und gespalten kriegt, hat 33 oder ist das 25, glaube ich, ist noch so eine gängige Länge. Also ist auf jeden Fall zu kurz. Damit kann man nicht gut arbeiten. Es gibt auch Hersteller, die bieten das an. Aber um da jetzt nicht ins Detail zu gehen, Fakt ist, man kann sich's kaufen. Ohne großartig Arbeit damit zu haben, aber, und das kann ich jetzt auch schon sagen, wenn man sich's kauft, und zwar trocken, dann hat man das gleiche Problem wie im Moment mit allen anderen Energieträgern. Der Preis ist unglaublich in die Höhe gegangen und es ist auch tatsächlich nicht unbedingt leicht verfügbar und gut verfügbar. Und deshalb, so machen wir das, ist wohl ein bisschen Arbeit gefragt. Wir fahren in den eigenen Wald. Wir haben zum Glück in der Familie welchen. Dort können wir auch mit etwa 2 Hektar Wald den Großteil unseres Bedarfs, der so im Jahr steht, mit dem, was eben entnommen werden kann, nachhaltig bewirtschaftet werden kann, können wir den, ja, wie gesagt, ungefähr zur Hälfte decken. Die andere Hälfte ist das, was sich so ergibt. Und das ist tatsächlich relativ viel, wenn man denn seine Augen und Ohren ein bisschen offen hält. Denn die Leute wissen, dass man mit Holz heizt und man wird teilweise angesprochen. Ich habe hier einen Baum im Garten, willst du den haben, kannst du den fällen? Oder es liegt schon irgendwo was, kannst du das gebrauchen? Ich habe hier 2 Dachstühle schon verheizt, das war auch mehr so auf Zuruf. Also solche Situationen, die können natürlich dann definitiv eintreten. Oder aber man sucht aktiv, nimmt Kontakt mit dem Förster auf und sagt, dass man ist Brennholz-Selbstwerber. Da ist dann immer die kleine Problematik, man darf nicht alleine arbeiten und insbesondere arbeiten die auch lieber mit Leuten zusammen, die sie kennen. Also das Mittel der Wahl wäre, irgendwie eine lokale Truppe zu finden, die schon länger mit dem Förster zusammenarbeitet und Brennholz macht und sich da einzugliedern und einzubringen. Ja, und dann gibt es die Möglichkeit, man kann das Holz als Baum kaufen und fällen, entasten, ablängen, spalten, alles komplett selber machen. Man kann das Holz am Polter kaufen, also am Wegesrand, und sich das Ganze dann nur noch auf den Anhänger laden oder ablängen. Man kann Kronenholz kaufen, was liegen geblieben ist, nachdem zum Beispiel für die Industrie geerntet wurde. Es gibt da diverse Möglichkeiten und in der Regel ist es so, je mehr Arbeit ihr selber habt, desto billiger wird das Holz. Und wenn man 30 Raummeter im Jahr verbraucht, dann stellt man schnell fest, dass dieses mehr Arbeit durchaus Sinn macht, zumindest unter dem finanziellen Aspekt. Bei der Anfrage beim Förster benötigt man einen Sägeschein, um seine Qualifikation nachzuweisen und das versicherungstechnisch abzusichern. Da gibt es auch verschiedene Möglichkeiten, könnt ihr euch auch anderweitig informieren. Sprengt auf jeden Fall den Rahmen dieses Videos. Unser Equipment. Man braucht nicht nur was, um den Baum zu fällen und zu zerlegen, das wäre dann die Motorsäge. Und da reicht tatsächlich für die meisten Bäume eine anständige Motorsäge. Ich habe lange Zeit nur mit einer Stihl 026 gearbeitet. Man braucht ein bisschen Material nebenbei. Natürlich braucht man einen Spalthammer, Spaltaxt. Man braucht Keile, wenn man einen Baum umkeilen möchte. Man braucht Seile, wenn man einen Baum ziehen möchte. Man braucht Sappis eventuell, um die Holzstücke aufzuladen.
Kann man auch mit der Hand, aber ist in manchen Situationen deutlich einfacher mit dem Sappi. Man braucht ein Fahrzeug. Man muss es transportieren und jetzt denkt ihr natürlich in erster Linie an einen Trecker. Ja, nicht jeder hat einen Trecker, aber jeder hat einen PKW und eventuell ließe sich der ja nutzen. Für 30 Raummeter kann ich schon direkt sagen, ein bisschen schwierig mit einem normalen PKW, aber wir machen das zum Beispiel mit einem Pickup. Unser Wald ist relativ weit weg, da fährt sich nicht gut mit einem zumindest langsam älteren Trecker, unser schafft nur 25 km/h, fährt sich da nicht gut hin. Und mit dem Pickup ist das sehr komfortabel. Ein 3 Tonnen Anhänger dahinter, das ist ungefähr die Menge, die man gut an einem Tag schaffen kann. Also ich sag mal, man muss hinfahren, man muss fällen, man muss entasten, man muss ablenken und man muss es aufladen. Und wenn die Möglichkeiten größer werden, dann ist das zwar schön, aber in diesem Fall, wir haben wie gesagt diesen 3 Tonnen Anhänger, reicht das aus. Weil ich fahre zwar vielleicht mit meiner Sägetruppe los, aber jeder macht für sich Holz. Wir sind dann in gewissem Abstand am Arbeiten und wenn ich dann für mich Holz mache und meinen 3 Tonnen Anhänger voll mache, dann bin ich auch wirklich durch. Das kann mal schnell gehen, dass ich vielleicht in 4 Stunden den Hänger voll habe, wenn es gut liegt, wenn die Stücke groß sind. Das kann aber auch mal ein bisschen länger dauern. Und dann hat man die Rückfahrt, muss zu Hause noch abladen. Dementsprechend hat das so für uns Sinn und Verstand. Motorsäge, Equipment zum Fällen etc., Transportfahrzeug. Ich gucke noch mal gerade in die Scheune, ob da noch was fehlt. Ja, so ein bisschen. Fellheber, solche Geschichten, brauche ich nicht genau darauf eingehen. Aber was sehr wichtig ist, persönliche Schutzausstattung. Denn im Wald mit Schein ist schön, aber ohne Schutzausrüstung kommt ihr da nicht weit. Ihr dürft noch nicht mal einen Schein ohne Schutzausrüstung machen. Also Stiefel, Hose, Warnjacke, Helm mit Visier und Ohrschutz und eben Handschuhe. Das kostet ein bisschen was, das ist klar, aber ist ja für einen guten Zweck, ne? Und ich fahre auch tatsächlich mit dem ganzen Kram in den Wald, auch wenn ich hier auf meinem Grundstück manchmal ein bisschen laissez-faire unterwegs bin und hier auch mal mit sowas arbeite. Im Wald, wenn es dann zur Sache geht, da würde ich niemals darauf verzichten, mir das alles anständig anzuziehen. Zur Not auch bei 30 Grad im Sommer, wobei das keinen Spaß macht. Was ist nun mein Fazit des Ganzen? Macht es. Heizt mit Holz. Warum? Wir geben im Jahr ungefähr 500 € für unsere Heizung aus. Da ist alles mit drin. Das bisschen Brennholz, was ich kaufe, das meiste, was ich natürlich so bekomme. Der Sprit fürs Auto, der Sprit für die Motorsäge, die Ketten, der Verschleiß, mal was Neues, was kaputt ist, etc. etc. Das sind erstmal die groben Kosten und die sind sehr gering. Auf der anderen Seite steht natürlich die Arbeit. Rechnet damit, wenn ihr so viel machen müsst wie ich, oder annähernd so viel, dass selbst wenn ihr das relativ effizient macht, ihr habt ein gutes Fahrzeug, ihr habt einen guten Anhänger, ihr seid geschickt und schnell im Spalten, das ist übrigens auch so eine Thematik, ihr braucht keinen Holzspalter, das geht alles mit der Hand, ist kein Problem, hält euch fit und ist genauso schnell. Also wenn ihr jung und kräftig seid, verzichtet auf diesen ganzen Holzspalter-Kram. Es sei denn, ihr habt eine große Menge angehäuft, wie ich jetzt zum Beispiel, Meterstücke. Und da macht es eventuell nochmal Sinn, Zapfwellenspalter etc. Auch das geht zu sehr in die Tiefe, nur so am Rand. Alles gut? Ich war beim Arbeitsaufwand.
Es ist schon so für diese 30 Raummeter, dass ich schätzungsweise 20 Arbeitstage im Jahr brauche. Also Arbeitstage, da würde ich jetzt in 8 bis 10 Stundentagen sprechen. Da ist aber dann alles drin. Das Beschaffen, das hier hinlagern, das Spalten, das wieder einlagern etc. Aber 20 Arbeitstage ist schon eine Hausnummer. Muss man auch irgendwo erübrigen können und übrig haben. Das müsst ihr euch bewusst machen. Aber wenn ihr da Bock drauf habt, dann ist es eine sehr günstige Methode zu heizen, wie ich ja schon gesagt habe. Und das Entscheidende ist wirklich, es macht riesig Spaß. Mit Holz zu arbeiten, ich kann es gar nicht beschreiben. Also, das Arbeiten mit der Kettensäge. Mir juckt es jetzt schon in den Finger. Ich bin seit Wochen und Monaten an anderen Sachen dran, mit der Kettensäge in den Wald zu fahren, einen Baum abzulenken und ich weiß auch nicht, es macht einfach Bock. Der Duft von dem Holz, alleine das hier, das ist am Hinterausgang unserer Scheune. Jeden Tag rieche ich es und es ist vom Ambiente her, ich finde auch, und deswegen habe ich das ja auch gewählt, wie ich jetzt hier sitze, ich finde, das sieht auch geil aus. Also diese grundsätzliche Arbeit mit Holz, das ist einfach ein Traum. Es ist was fürs Herz, kann man sagen. Und ich glaube auch, uns Menschen verbindet etwas mit dem Holz. Mehr als mit Stein oder mit Metall oder mit solchen Sachen, die zwar auch in der Menschheitsgeschichte schon eine große Rolle gespielt haben, aber Holz ist anders. Und dementsprechend, bevor ich jetzt ins Schwärmen und Schwelgen komme, beende ich jetzt dieses Video. Die Infos sind knapp, die Infos sind kompakt, aber die Infos sollen euch erstmal für den Grundsatz reichen. Wenn ich merke, dass ich Bock dazu habe und wenn ich sehe, dass es euch interessiert, dann mache ich zu den einzelnen Kapiteln nochmal was Schönes, Umfangreiches. Pro Kapitel eine halbe Stunde oder so. Werden wir sehen. Also, bleibt mir treu, empfehlt mich weiter, gebt mir einen Daumen nach oben. Es ist... Dieses Gebettel um Daumen geht mir ganz schön auf den Sack, aber wisst ihr ganz ehrlich, wenn ihr keinen Daumen gebt und es gucken sich 50 Leute an und keiner gibt einen Daumen, dann sagt der YouTube-Algorithmus, das ist nicht cool, das Video, das empfehle ich nicht. Und es sehen halt immer weniger Leute. Und deswegen, wenn es euch wirklich gefällt, ihr konntet was mitnehmen oder so, Klatsch, Daumen, alles gut. Ne? Ansonsten hoffe ich, dass ihr den Kanal abonniert, dass ihr euch freut auf weitere Videos und das erwarte ich auch, wenn irgendwas unklar ist oder ihr eine Frage habt oder so, einfach in die Kommentare. Ich bin jemand, der Kommentare beantwortet und das kann ich auch in diesem kleinen Umfang des Kanals noch. Macht euch einen schönen Tag. Ciao.